Über die Kampfmoral der Russen, also die war gut. Die war ausgezeichnet. Ich möchte mal sagen, ich habe selten so verbissene Kämpfer gesehen, die sich bis zum Letzten gewehrt haben, auch bei den Grabenkämpfen, die wir hatten, wie die Russen. Ja, also ich kann nur sagen, Hut ab, ja, von den russischen Soldaten. In Mogilev dann am Djeper, der bis dahin stärkste Widerstand der Roten Armee bei diesem Vormarsch. Die Stadt, auf einer Anhöhe oberhalb des Flusses, fast unüberwindlich für einen aus Westen kommenden Gegner. Eine Grenzstellung Russlands seit je, zur Verteidigung bestens ausgebaut. Im Gegensatz zu den Erfahrungen, die sie am Beginn des Feldzuges gemacht hatten. Es passierte Folgendes, dass ich den Befehl kriegte, am Ufer Stellung zu nehmen, also näher ans Ufer ranzugehen, an den Fluss ranzugehen, das ist ja der Djeper da, und Stellung zu beziehen. Und mir war klar, dass das ein schwieriges Unternehmen war. Das war also ungefähr einen Tag, bevor wir angriffen. Ich habe also versucht, mit der ersten Gruppe ranzukommen an das Ufer. Und wir waren gerade 20 Meter, 25 Meter, kriegten wir ein riesiges Feuerwerk von drüben. Und der Unteroffizier Dampmann war sofort tot. Und die beiden anderen, 2 Grenadiere, waren schwer verwundet. Also da war für mich vollkommen hundertprozentig klar, wir kommen nicht ran. Das waren ungeheuer blutige Kämpfe. Da haben wir uns also wirklich zum ersten Mal ganz schwere Verluste geholt. Die Russen haben gekämpft wie die Löwen, obgleich man uns vorher gesagt hatte, in Mogilev liegen nur noch einige Restbestandteile. Das fällt uns so und so in die Hand. Mogilev, ein Einschnitt. Und ein Verlust an Vertrauen in die Befehlshierarchie. Und dann war der Oberst am Telefon. Und da hat Hannig dann mit ihm gesprochen und hat gesagt, es geht nicht, also dass dieser Angriff bitte nicht stattfinden sollte. Und er bittet doch um Stuka-Unterstützung, damit das Plateau bombardiert würde. Und das hat man verwehrt. Und da hat er, und ich sehe ihn heute noch vor mir, hat er aufgelegt, kreidebleich, und hat zu uns gesagt, als wir darum gehen, macht euch fertig zum Heldentod. Bodmer schreibt, 3 Tage lang dauert nun die Schlacht um Mogilev. Wir haben schwere Verluste, heute 7 Gefallene. So erging es fast allen Kompanien. Also hier kam dieses Desaster auf der Brücke und wir waren auf der Brücke und wir kamen einfach nicht weiter. Und da ist ja dann auch, sagen wir mal, fast die Hälfte der ersten Kompanie geblieben. Soldaten mit dem Leben davongekommen. Die Brücke von Mogilev, ein Leichenfeld, ein Albtraum. Wir lagen ungefähr 3 oder 4 Tage vor Mogilev in einem Waldstückchen. Und morgens war Befehlsausgabe bei Kaumanns und da war auch Hannig bei. Und da war der Feldwebel Karrenberg, war ein Freund, der ist leider nachher so schwer verwundet worden. Und da sagt er zu mir, Mensch, sagt er, Abel, sagt er, ich habe einen tollen Traum gehabt heute Nacht. Was ich jetzt erzähle, ist eigentümlich. Sagt er, wir greifen eine Brücke an und die Brücke geht in die Luft. Und sagt er, ich habe euch noch uns alle gesehen. Ich sage, Emil und dich, alle habe ich gesehen, wie wir angreifen. Und dann habe ich plötzlich keinen mehr gesehen, sagt er. Nur du, Abel. Dich habe ich nachher noch gesehen. 3 Jahre später ist dasselbe passiert. Ihm bleibt, den Rest der Kameraden zur Beisetzung der Gefallenen zu führen.